Irland, die grüne Insel. In vielen Teilen noch wild, naturbelassen und unberührt. Besonders die südwestlich vorgelagerte Halbinsel Dingle. James Last auf dem Weg zu einem Open-Air-Konzert in Tralee, Hauptstadt der Grafschaft Kerry, letztes Jahr im Dezember. Der Golfstrom ist es, der hier für ein ausgeglichenes ozeanisches Klima mit einem milden Winter sorgt. Das hat seine Wirkung, auch auf die Menschen, besonders auf die, die aus dem abgekühlten Norden Deutschlands kommen. Ein Fleckchen Erde, mit einer Musik, die Klima und Landschaft mitgeprägt haben. Die Folklore Irlands in Tanz und Lied hat schon lange die Welt erobert. Kein Wunder, dass sich gerade ein Melodiensucher wie James Last diesem Land mit seinen Stimmungen und Gefühlen nicht entziehen kann. Ein frischer Wind in der Musik von James Last? Jedenfalls, diese irische Brise lässt er sich scheinbar gern um die Nase wehen. Fischerhäfen haben eine ureigene Atmosphäre. Besonders hier, in Tralee, dem Tor zur Halbinsel Dingle. Ein buntes, abwechslungsreiches Durcheinander von Gesichtern, Geräten, Gerüchen. Und dann der Abend. Die See hat den ganzen Tag über getobt. Jetzt ist sie ruhig. Der Wind hat sich gelegt und die untergehende Sonne überflutet dieses ruhige Bild mit ihrem warmen Licht. Ein Dezemberabend im Südwesten Irlands. Open-Air-Konzert in Tralee. Rund 14.000 Einwohner. Und wie es scheint, ist heute Abend fast jeder von ihnen hier auf dem Konzert. Die Pubs sind leer, die Guinness-Hähne geschlossen. Heute Abend schenkt Hansi ein. Schenkt? Heizt ein. Zunächst mit einem Spezialrezept aus seiner bewährten Stimmungskiste. Stimmungsmusik von James Last und seinen Bläsern. Und jetzt die, die vor allen Dingen hier in Irland zum Tanz aufspielen.
Die Fiddler. Dann schlägt er leisere Töne an. Irische. Eine der schönsten, gefühlvollen Balladen der Grünen Insel. Hier in der Version von James Last, in einem farbenreichen Arrangement, ohne in traditionsbesessenes Nachspielen zu verfallen. Come back to Erin. Thank you.
Wer sich so intensiv mit der traditionellen Musik eines Landes beschäftigt wie James Lars, kommt natürlich auch an seiner Geschichte und an seinen historischen Städten nicht vorbei. Irische Musik kann laut sein und leise, traurig und fröhlich, betrübt und beschwingt. Vor allen Dingen aber kann sie malen, Stimmungen und Bilder. Hier sind es Bilder einer Jahreszeit. Es ist Dezember in Tralee, dennoch Summer in Dublin. Romantische Lieder lieben die Iren heiß und innig. Doch ihre Tänze
gehen ihm über alles. Open-Air-Konzert mit James Last und seinem Orchester an einem typischen irischen, lauen Dezemberabend in Tralee im Südwesten der Insel. Bei Liebesliedern schmelzen die Herzen dahin. Zunächst in Eris K. Lovelilt und dann On the Banks of My Own Lovely Lee.
Wenn die Tänzer eines Volkes Auskunft geben über ihr Temperament, dann sind die Iren ein sehr temperamentvolles kleines Völkchen. Alter gälischer Tanz, benannt nach dem kleinen irischen Dorf Ballinacully. Real War Awalia an Kelly. Der Ballinacully-Tanz. Folklore ist Tradition. In Irland lebendige Tradition. Hier ist der Beweis aus Tausenden von Kehlen. Cockles and Mussels. We'll be right back.
Und nun die Hommage von James Last und seinem Orchester an die Stadt. Ihre Nationalhymne, The Rose of Chorley. Rose of Chorley, das Lied der Stadt. Und jetzt das Lied des ganzen Irland. Danny Boy.
James Last. Er schenkte seinem Publikum in Tralee die schönsten irischen Melodien. Und er verpackte dieses Geschenk in seinen Arrangements. Das Publikum in Tralee schenkte ihm seine Sympathie, seine Begeisterung, von der sicherlich auch ein Funken auf sie übergesprungen ist. Und damit verabschiede ich mich von Ihnen. So, this is what I like in Tralee, new of all musicians. I have to say, thanks very much for coming here. And really looking forward to come back next year, the same place here. The same again. Good night, God bless you. Take it away. Thank you.